2009 Football Ultimate Box Break. Ich habe 3 Boxen wohlgemerkt. Heute werde ich mal einen öffnen. Das ist ein dickes Paket. Wahrscheinlich kein Autogramm. Archie Manning. Terry Bradshaw. Devin Hester. Und Future 6 Jersey. 46/99. Matthew Stafford, Jason Smith, Tyson Jackson, Aaron Curry, Mark Sanchez und Darius Hayward-Bay. Ja, gute Jersey-Karte. Danke.